Von oben das Hörsaalzentrum der TU Dresden mit verglaster Eingangsfront. Verschiedene Frauen und Männer lächeln in die Kamera. Eine dunkelgelockte und eine brünette. Diversität bedeutet für mich, einmal den Blick über den Tellerrand zu wagen. Eine dunkelblonde mit kurzem Haar und ein braunhaariger. Wenn wir in allen Farben des Regenbogens vorurteilsfrei miteinander leben. Dass wir trotz unserer Unterschiede auch alle irgendwie gleich sind. Egal welche Hautfarbe, welche Religion. Der braunhaarige lacht. Ein Mann mit Brille. Toleranz und Offenheit gegenüber allen Mitmenschen. Diversität heißt für uns. International zu studieren. Und zu forschen. Neben einer Langhaarigen ein Bärtiger. Der Rektor. Die ganz besondere Sichtweise, die jede Generation, jede Nationalität, ja jeder Mensch mit sich bringt. Die Gleichstellung aller Menschen. Eine junge Frau mit Kopftuch. Ein Kräftiger im Rollstuhl. Dass ich weiterhin an einer Großversuchsanlage tätig sein kann. Eine Frau mit kurzem Haar. Der Erfolgsfaktor, um in Teams bestmögliche Ergebnisse zu erzielen. Der Prorektor Universitätsentwicklung. Diversität bedeutet vielfältige Chancen zu bieten und alle Potenziale zu nutzen. Und der Austausch der Kulturen. Eine Gruppe Frauen und Männer aus Asien. Ein Schwarzhaariger. Diversität ist nicht, was man in Visieren sehen oder lernen kann. Eine der Asiatinnen mit schulterlangem Haar. Diversität ist für uns Respekt und Akzeptanz aller Kulturen. Ein Dunkelhäutiger mit Brille lacht. Auf seinem Schoß ein Kleinkind. Diversität ist für mich, wenn verschiedene Instrumente zusammenspielen, um gemeinsam bewegende Musik zu kreieren. Ein Professor. Diversität ist der Schlüssel zum Überleben der Menschheit. Eine blinde Braunhaarige und eine grauhaarige mit Brille. Durch Vielfalt wird Inklusion gelebt. Und Vielfalt bedeutet für mich, dass es auch für Senioren Studienangebote gibt. Eine etwa 70-Jährige. Weil ich auch mit jungen Menschen in Kontakt komme. Ein Mädchen. Und ich finde es gut, dass auch wir Kinder hier studieren können. Zwei junge Frauen. Und dass einem alle Türen offen stehen. Und dass jeder hier studieren kann. Eine Brünette mit Pony. Unser Motto an der TU Dresden ist, Vielfalt schafft Wissen. Einer mit grau-meliertem Vollbart. Ohne Diversität ist das Leben einfach langweilig. Auf hellem Grund formt sich eine stilisierte Blüte mit bunten Blättern. Vielfältige Chancen bieten. Alle Potenziale nutzen. Technische Universität Dresden. Stabsstelle Diversity Management. TU-Dresden.de Slash Chancengleichheit